Hi everybody from Australia and New Zealand. Yesterday we opened the quilt exhibition for our 25th anniversary of Quiltgruppe Mönchaltorf here in this furniture store. Ich habe das Vergnügen und das Privileg, Sie stellvertretend für die Quiltgruppe Mönchaltorf im Möbelhaus Örtli zu begrüßen. Zuerst möchte ich mich vorstellen. Ich heiße Urs Bollinger und bin der Ehemann von der Präsidentin von der Quiltgruppe. Nachdem Erika Bollinger im 2009 eine Quiltgruppe in Australien kennengelernt hat, können Sie heute bereits die zweite Challenge bewundern, wo die beiden Gruppen gemeinsam gemacht haben. Die Werke zum Thema Bäume sind im letzten Jahr schon in Melton, Australien, gezeigt worden und haben vor kurzem den Weg nach Mönchaltorf zurückgefunden. Die Kolleginnen von der Willows Quilting Group lassen jeweils die Werke jurieren. Dieses Jahr hat Diane Seval, eine weltweit bekannte Quilterin, entschieden. Der erste Preis für einen Schweizer Beitrag ist dann auch ein kleiner Quilt, ein wunderschöner Quilt von der Diane Seval. Schnell zeigen, vielleicht kann man den nachher auch noch mal anschauen. Wunderschön. And the winner is das Werk Träumen unter Bäumen von der Vreni Keller. Außerdem haben Rosis jeder Teilnehmerin ein Zertifikat gemacht, ein Teilnahmezertifikat, das Erika heute Abend noch wird, überreichen oder am nächsten Treffen, je nachdem. Aber keine Angst, das machen wir dann im Anschluss. Das darf ich dir schon mal überreichen. 2011 hat sich ein Kontakt mit der Leanne Callister aus Neuseeland ergeben. Aus einem gemeinsamen Besuch von einer Ausstellung von den Neftiquilter aus Neftebach hat sich eine 3-Gruppen-Challenge ergeben. Neuseeländerinnen haben ein Quiltchen mit Schweizer Motiv müssen machen und Schweizerinnen neuseeländische Stoffe verarbeiten. Bei dieser Gelegenheit möchte ich auch speziell die Vertreterinnen von den Neftiquilter begrüßen. Schön, dass Sie gekommen sind. Da oben. Das Resultat von dem Challenge sehen Sie da um mich herum. Das ist da im Stegerhaus aufgehängt. Thank you.
das sind euch Tränen, wenn man sich nicht mehr versteht. Manchmal steht sie da Sterne, wenn es mit uns weitergeht. Schicke sie Träum hoch zum Himmel, gib ihnen Hoffnung nicht auf. Unsere Liebe für immer, lass doch dein Herz freien. Das Feuer von der Sehnsucht malt die Schatten vor Einsamkeit. Und das Krieg von der Erde sind Momente von der Zärtlichkeit. Das Feuer von der Sehnsucht brennt sich tief in die Herzen ein. Was immer du tust, was immer du fühlst, ich gehör dir. Manchmal fühlst du ja Schmerzen, es braucht dafür nur ein Wort. Manchmal spürst du sie im Herzen und gehst schnell von mir fort. Sehnsucht kennt Höhe und Tiefe, doch das macht Liebe erst da. Oh, wenn sich das Gefühl mal verliebe, liebe ich dich. Das Feuer von der Sehnsucht malt die Schatten vor Einsamkeit. Und das Krieg von der Erde sind Momente von der Zärtlichkeit. Das Feuer von der Sehnsucht brennt sich tief in die Herzen ein. Was immer du tust, was immer du fühlst, ich gehör dir. Das Feuer von der Sehnsucht malt die Schatten.